da muss man einfach mitrufen. Ah, da gibt es zwei Songs, die ich ganz stark mit meiner Jugend verbinde. Zum einen ist es Kling Klang, Du und Ich von Keimzeit und Lemon Tree von Fool's Garden. Das sind die Songs, die wir gesungen haben, zu denen wir getanzt haben ohne Ende. Und die sind wirklich mit meiner Jugend ganz klar verbunden. Ja, also einen, der vielleicht nicht mehr ganz so in ist, den ich aber trotzdem immer noch cool finde, man kann sich einfach nicht entziehen, Rednecks, Cotton Eye Joe. Ich finde, Sarah Connor hat einen sehr, sehr schönen Song gemacht, Bye Bye, der sich wünscht, dass wir zurückkehren zur Normalität, der hofft, dass alles wieder gut wird und der Stimmung aufgreift, aber auch Zuversicht gibt. Also ich finde Pharrell Williams großartig, der Song Happy, da muss man einfach mitgrooven und ja, der zeigt, dass Menschen, egal wo sie sind, was Gutes bewegen können und wenn man gute Laune dabei hat, dann funktioniert das auch alles viel besser. Ich finde immer noch, dass die legendärste Band der Geschichte, wenn man die Popkultur betrachtet, immer noch ABBA ist. Und ABBA hat Dancing Queen gemacht und das ist auch mein Top-Karaoke-Song. Das ist ein Song, der auch ein bisschen traurigen Hintergrund hat. Es ist Streets of London von Ralph McTell. Ich bin damals in der Schulzeit beim Schülerkonzert mehrmals damit aufgetreten, habe selber Gitarre gespielt und Ralph McTell Streets of London gespielt. Ein ernster Hintergrund, ein Song über Obdachlosigkeit, ein Song darüber, dass man hinschauen soll und dass alle, die klagen, dass es ihnen vielleicht nicht so gut geht, vielleicht einfach mal nach links und rechts schauen, dass es anderen noch viel, viel schlechter geht und dass man helfen kann, hinsehen muss und selber auch eigene Kraft und Zuversicht aufbringen sollte.